Es wird zu viel. Einfach heute gemerkt, wie sehr ich an meine Grenzen gekommen bin. Giuliano hat Gefühle. Am meisten leid tut mir wirklich meine Freundin. Weil die wirklich ein super toller Mensch ist. Und Paulina will nicht mehr. Wirklich vor Augen gehalten worden, dass Henrik einfach oftmals verhält wie ein Kind, wenn ich nicht dabei bin. Alter, so noch viel mehr gibt es in der 8. Folge von Island. Woo! Ja, Leute, aus vergangenen Staffeln wissen wir ja, Temptation Island ist manchmal schon ein hartes Pflaster. Es ist gar nicht mal so angenehm, wie man immer denkt. Vor allem, wenn man eigentlich denken sollte, es ist nicht angenehm. Und das merken auch die Kandidaten immer mehr und sie kommen langsam an ihre Belastungsgrenze. Das Gefühl, dass meine Frau nicht da ist, das ist dann einfach diese räumliche Trennung. Das macht mir einfach zu schaffen. Ich kann einfach nicht mehr. Ja, Jakob hat die Kate jetzt so eine Woche nicht mehr gesehen und denkt sich so, ich kann nicht mehr, das ist wirklich jetzt zu viel. Ich meine, er hat ja von ihr noch keine Horrorbilder bekommen, aber das war jetzt wohl die Grenze. Er hadert wirklich hart mit sich und jetzt müssen die anderen Männer ihn ein bisschen aufbauen. Was mir so zu tun, als ob mir das Spaß macht. Oh, mir macht das auch keinen Spaß. Ich habe keine Lust mehr so zu tun, als ob mir das hier Spaß macht. Ach, er hat immer nur so getan, als ob er da richtig Fun hat. Oh, dann ist es natürlich jetzt doof für alle Beteiligten. Gut, ich bin auch ein bisschen überrascht, dass er jetzt richtig stark am Heulen sogar ist, aber immerhin wird er ein bisschen aufgebaut, kann sich noch mal ein bisschen zusammenreißen und bleibt hoffentlich auch in der Sendung. Dass ich ja was gemacht habe, wo ich gar nichts gemacht habe. Du hast gar nichts. Ja, aber er hat mir nicht geglaubt oder so, weißt du? Ach du Schreck, und jetzt ist er sogar richtig traurig, weil er denkt, dass Kate denkt, dass er ein Fremdgeher ist oder irgendeine Scheiße baut. Dabei hat er nie was gemacht, sondern einfach nur Frauen zuge... Ja, okay, wir erinnern uns. Also, er hat ja auch noch nichts Wildes gemacht, aber Kate rastet ja schon mal bei allen aus. Ah, warum weiß er das eigentlich? Und da wir allerdings jetzt sowieso schon beim Jakob und Kate-Thema sind, können wir mal ganz kurz auch zu Kate rüberschalten, weil die hat auch einiges mit ihren Verführern zu besprechen. Wenn ihr euch gestritten habt, dann war es mehr die Vergangenheit? Immer. Es ging immer bei uns beim Streit fast immer nur darum, ja, oh, warum hattest du was mit dem, was war? Erzähl mir genau, was da war. Wohl dann. Halt, stopp, wenn die beiden sich streiten, geht es immer nur um die Vergangenheit von Kate, die eigentlich komplett irrelevant sein soll? Das ist deren ganzes Streitthema? Ja, dann ist es doch eigentlich eine perfekte Beziehung, wenn man das einfach mal ignorieren würde. Verrückt. Zum Glück gibt es ja aber auch die anderen Männer, die Jakob ein bisschen aufgebaut haben und ihn auch ein bisschen ablenken möchten. Und so eine Ablenkung, die tut auch einfach gut, oder? Dass ich mich auch einfach ein bisschen ablenken kann, ja. Was? Ja komm, Jakob, du hast dich jetzt auch 2 Sekunden abgelenkt. Neuigkeiten sollten mal rangeschafft werden. Neuigkeiten für euch, die euch wahrscheinlich nicht den Tag versüßen. Aber es muss sein, denn heute Abend steht das allererste Einzellagerfeuer an. Das ist natürlich jetzt nicht die geilste Botschaft, vor allem da Jakob und Udo dazu eingeladen worden sind. Das bedeutet, Henrik und Giuliano sind fein raus und die freuen sich bestimmt auch. Henrik und Giuliano, ihr dürft in der Villa bleiben. Jawohl, Junge! Ja! Ja, wow, sehr taktvoll für Jakob. Der soll sich einfach auch mal mitfreuen, ne? Also, Giuliano und Henrik sind fein raus. Jakob, lächel doch mal. Einfach heute gemerkt, wie sehr ich an meine Grenzen gekommen bin. Ja, es wird langsam zu viel, ja. Und das Einzellagerfeuer kommt halt auch erst noch. Aber warum ist er eigentlich an seine Grenzen gekommen? Weil er hat ja noch gar keine schlimmen Bilder von Kate gesehen. Oder habe ich einfach komplett vergessen, weil es in meinen Augen einfach keine schlimmen gab. Ich weiß es gerade gar nicht mehr. Ich glaube aber nicht, oder? Da Kate allerdings heute auch ein bisschen in Quatschlaune ist, fängt es dann auch mit Jo direkt einen kleinen Plausch an. Und da muss man aber nochmal direkt sagen, so sieht es hier aus und so sollte es auch immer bleiben. Du bist ja sehr zurückhaltend. Also ich finde, es gehört sich einfach nicht als Frau, in den Armen von einem anderen zu liegen und zu schmusen und so. Ich würde das von meinem Mann auch nicht wollen. Es gehört sich einfach nicht für eine Frau, sowas zu machen. Ich möchte auch nicht, dass mein Mann sowas tut. Sag doch dann einfach, ich finde, es gehört sich nicht. Warum sagst du, es gehört sich nicht für eine Frau, wenn du auch findest, dass Männer sowas nicht tun sollen? Ergibt wieder gar keinen Sinn. In der Tat. Nachdem ich aber auch erfahren habe, dass der Jakob wohl gar nicht auf mich klarkommt, bin ich auch noch mal ein bisschen aus dem Weg gegangen, damit da nicht noch mal mehr Probleme passieren. Oh, wie nett von Diogo, aber der weiß schon, dass das ja seine Aufgabe ist, dass es bei dem Pärchen ein bisschen Probleme gibt, oder? Dass er dafür bezahlt wird, dass er dafür in der Sendung ist, dass es da Probleme gibt. Also darauf dann Rücksicht zu nehmen, ist auch wieder ein bisschen seltsam, oder? Der Temptation Sound ertönt dann allerdings auch in der Frauenvilla und sie bekommen ähnlich gute Nachrichten. Ihr und Paulina, ich erwarte euch heute Abend zum ersten Einzellagerfeuer. Yay, hier sind es Emmy und Paulina. Das heißt, bei einem Pärchen, also Udo und Emmy, sind sogar beide beim Einzellagerfeuer. Und mit Pärchen Sandra und Giuliano, die sind fein raus, weil gar keiner davon hin muss. Schon gut. Geil, das ist cool, danke! Aber ich will meinen Mann auch sehen. Wir berichten dir, vielleicht ist er ja zu sehen. Ja, ich will meinen Mann aber auch sehen. Ich finde das scheiße. Das ist doch extra, weil ich beim letzten Mal so schlimme Bilder bekommen habe, kriege ich jetzt gar keine. Ich will jetzt einfach auch wieder Bilder bekommen. Das ist doch so unfair. Ich hätte gerne auch richtig schlimme Bilder bei einem Einzellagerfeuer, so wie ihr.
so unfair. Kate, lächle doch einfach. Also da fand ich immer die Reaktion von Henrik und Giuliano tausendmal besser. Apropos Giuliano, der hat plötzlich bei Temptation Island auch noch eine Erkenntnis gekriegt. Viel zu wenig Komplimente. Ja? Boah, ich bin halt so ein Arschloch, ne? Ohne Scheiß. Ne? Also ich gebe ihr wirklich so viel zu wenig Liebe. Ich sag ihr auch nie, dass sie gut aussieht und sowas. Ja, Bro, das ist doch schon mal gut, dass du es erkannt hast für dich. Hier. Da kann man auch ruhig mal klatschen. Also genau das hat der Sandra auch beim letzten Lagerfeuer angesprochen. Und Giuliano merkt so, ey, das sollte ich auch einfach mal tun. Und vielleicht sollte er das auch einfach mal tun. Dann ist die Beziehung schon wieder gerettet. Ich dachte ernsthaft so, weil ich für sie halt nicht so was empfunden, also schon empfunden, aber ich hatte für sie nicht so dieses Verliebtheitsgefühl, das ich sie vermisst habe und so, weißt du, ich dachte eigentlich... Mann, das ist doch genial. Ja, das ist richtig gestört. Das ist genial, das ist richtig gestört, das ist super. Nein, aber das ist so... Okay, hier musste ich sie natürlich ein bisschen cutten. Giuliano machte auch klar, er hatte es nie und bei Temptation Island merkt er jetzt, er vermisst Sandra und will sie wiedersehen und überhaupt und statt sich zu trennen und nach Temptation Island zu gehen, zu sagen, hey, hier endet unsere Beziehung, merkt er plötzlich, dass er Sandra behalten will. Verrückt eigentlich. Und auch nett, dass er einfach vollkommen sagt, ey, ich wollte eigentlich hier hingehen, um damit Sandra Schluss zu machen, ne? Am meisten leid tut mir wirklich meine Freundin. Weil die wirklich ein super toller Mensch ist. Und ich kann ihr das einfach nicht geben, was sie verdient hat. So, beziehungsweise hat Giuliano gerade irgendwie Gefühle und weint so richtig? Ist das jetzt irgendwie gerade geschauspielert oder hat er die wirklich? Ich bin verwirrt. Oh, wir glauben es erstmal. Wenn es alles stimmt, ist es doch ganz schön, ne? Da Paulina nun allerdings zum Einzellagerfeuer aufgebrochen ist, gibt es natürlich auch einen Kandidaten, der ganz besonders schlimme Bilder für sie erhofft. Also natürlich nicht für sie, man will ja nicht, dass es ihr schlecht geht. Aber irgendwie hofft man es dann doch, ne? Ich glaube, sie ist selber sehr verwirrt und geflasht, weil ich glaube, sie hat auch nicht damit gerechnet, dass ich so bin und ihr das gebe, was sie vielleicht nicht von ihm bekommt, weißt du. Und vielleicht findet sie es auch einfach gut, Aufmerksamkeit und Liebe zu bekommen, während ihr Freund, fast Verlobter, zukünftiger Ehemann nicht da ist, Dominik. Also redet euch das doch nicht immer so schön. Jetzt hat sie ja auch Bilder, die... wo sie jetzt dann schon sagen kann, so mäßig. Ja, aber vielleicht sind ja auch gute Bilder, weiß man ja nicht. Weil dafür steht ja Temptation Island. Die machen mitten in der Sendung so, ey, wir machen jetzt mal ein Einzellagerfeuer und wir zeigen dir, wie toll sich Henrik dauernd verhält. Garantiert. Wirklich vor Augen gehalten worden, dass Henrik einfach oftmals verhält wie ein Kind, wenn ich nicht dabei bin. Und dass ich leider auf seine Worte nicht vertrauen kann. Und du darfst trotzdem nicht vergessen, Paulina, das ist dein Mann. Happy Birthday. Wirklich Glückwunsch. Oh, buongiorno. Zieh's an und dann gibst du uns langsam den Kopf vor. Stell es hin. Stell es hin. Ja, es war zu erwarten, dass diese ganzen Szenen mit den Frauen vorkommen. Und Paulina ist jetzt auch noch so, das ist nicht so geil, Henrik. Vor allem, warum macht man sowas? Ja, holt mal Öl und jetzt befriedigt uns hier mal ein bisschen. Ne? Mal Zeit. Und man merkt auch deutlich, durch das Fehlen der anderen Frauen wirkt die Situation immer ein bisschen mehr intensiv oder so richtig intens. Und sie erfährt das alles alleine und kann wirklich reden. Ich vergesse immer, dass es so wirklich eine Auswirkung hat, wenn man alleine beim Lagerfeuer ist. Nicht schön. Benimmt sich wie ein 15-jähriger Junge, der in seinem Leben noch keine Frauen gesehen hat. Ich bin geschockt. Wenn man nochmal ganz kurz an Henrik von Love Island denkt, denkt man sich auch noch so, stimmt. Und danach hat sie sich den gegrabt und ausgesucht. Und jetzt ist sie überrascht. Aber ganz ehrlich, ich weiß nicht mehr, ob ich ihm vertrauen kann, weil das Schlimme ist, ich kann nicht mal behaupten, ich erkenne Henrik nicht wieder, weil ich erkenne ihn wieder. Und ich bin einfach nur enttäuscht. Warum habe ich das eigentlich? Also jetzt, wo ich drüber nachdenke, will ich den gar nicht eigentlich. Warum? Die Blase muss platzen! Die Blase muss platzen! Ich wollte hier reinkommen, weil er es mir, wie alle Männer, ich glaube, das ist mittlerweile so eine allgemeine Floskel bei den Männern von Temptation Island, ich wollte es dir beweisen, dass ich nicht so bin und uns in ein gutes Licht stellen. Bla bla bla, ich tue es nicht. Und ich finde, man merkt wirklich, dass es wahrscheinlich auch einfach nur der Alkohol ist, der das aus Henrik macht. Weil wenn er ja nüchtern ist, denkt sich jeder Zuschauer doch so richtig, oh mein Gott, er hat sich so geändert, er ist ein anderer Mensch, richtig schön. Und wenn Henrik besoffen ist, die Bilder bekommt halt Paulina. Ja. Toll. Naja, und für Udo gibt es natürlich auch ganz spezielle Bilder dann später. Gesagt, Emmy, die kann ohne BH in den Pool springen und da ihre Brüste zeigen. Das würde mich gar nicht interessieren, weil so kenne ich sie, so habe ich sie kennengelernt. Aber wenn es irgendwie intime Momente mit anderen Leuten gibt, dann wäre ich ein bisschen angeknackst und das würde mir gar nicht gefallen. Und ach, guck an, das gibt es dann. Ja. Das waren Bilder, womit ich tatsächlich schon gerechnet habe. Und weil er eigentlich sogar Schlimmeres erwartet hat, sagt er so, naja, so geschockt bin ich eigentlich gar nicht. Ich habe halt Schlimmeres erwartet.
Also passt schon. Danke Lola, mach's gut, bis dann. Mega die Beziehung und Emmys Reaktion, wir können sie uns vorstellen. Wo hat er seine Hand? Irgendwann findet man so einen Draht zu jemandem und das war dann in dem Fall gestern Leila. Und war der Draht, den du dann zu Leila gefunden hast, naja, deine Hand, die dann bei ihr drauf gelandet ist, oder was soll das? Was Emmy vielleicht noch mal ein bisschen mehr stören kann, ist auch das Gespräch zwischen Cheyenne und Udo. Wenn ich wüsste, dass es die Frau ist, die ich irgendwann heirate, hätte ich an diesem Format gar nicht teilgenommen. Aber ey, das weiß ich halt bei Emmy nicht. Und die ist jetzt auch hart schockiert, denkt sie so, was? Udo will mich nicht später mal heiraten? Ja, die Nation ist schockiert, Emmy. Ja, wirklich. Weil das jetzt zu Ende ist, bin ich da und sie nicht. Und das versteht er einfach nicht. Er wertschätzt mich einfach nicht. Und das ist richtig traurig und sind gleichzeitig, glaube ich, die intelligentesten Worte, die ich jemals von Emmy gehört habe. Ich glaube langsam vielleicht dem Gerücht, dass sie klüger ist, als sie scheint. Ich glaube nicht dem Gerücht, dass sie super intelligent ist, aber ich glaube, sie ist vielleicht ein bisschen klüger, als sie scheint. Ich hoffe, sie ist klüger, als sie scheint. Naja, aber für Jakob gibt es dann natürlich noch die allerschlimmsten Bilder aus allen Staffeln. Ich musste sogar ein neues Bett kaufen zu Hause. Ich habe ein neues Bett gekauft, aber ein großes. Ja, ich habe jetzt so ein riesengroßes silbernes 2x2 Meter Bett, damit wir. Kate erzählt ein bisschen aus deren Beziehung. Es ist jetzt nicht unbedingt, auf das man tratschen muss, aber es ist jetzt auch wieder nichts Schlimmes. Also toll, tolle Bilder. Ich sag mir vorher mal, nee, ja, ich verspreche dir, ich reg mich nicht auf und so, aber am Ende ist es dann doch wieder ein Fehler, dass ich das überhaupt gesagt habe. Und wenn die beiden sich streiten, das bereut Kate immer und eigentlich will sie ihm gar nichts sagen. Das sind die Bilder. Dafür muss der jetzt zum Einzellager feuern. Wir denken uns so, wer regt sich darüber auf? Also finden die keine coolen Bilder für deren Beziehung oder versuchen die einfach aus dem Nichts etwas künstlich hochzupushen? Wer regt sich darüber auf, dass sie denkt, die Beziehung ist für den Arsch? Niemand. Jakob ist natürlich trotzdem ein bisschen erzürnt und man denkt sich so, oh, was wird er nun in der nächsten Folge tun? Weil hier endet schon wieder die Folge, Leute. Ich hoffe, euch hat das Video aber trotzdem gefallen. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir gerne einen Daumen nach oben da. Ansonsten schreibt mir eure Gedanken in die Kommentare. Hier könnt ihr auf andere Sachen draufklicken und dann sehen wir uns im nächsten Jahr, weil es dieses Jahr wahrscheinlich keine Videos mehr geben wird. Bis dann. Ciao.